Hallo, ich bin der Träumerich und ich habe eine Geschichte nur für dich. Heute bis bald im Wald. Mama Susa hat Ferkel bekommen. 9 rosa Ferkel mit rechts drehendem Ringelschwänzchen und Knopfaugen und 1 rosa Ferkel mit links drehendem Ringelschwänzchen, Knopfaugen und einem Tropfen zu viel Wildschweinblut in den Adern. Mama Susa zeigt ihren Kindern die Ställe, die Scheune, das Haus des Bauern, den Obstgarten, die Wiesen, die Weiden und die Felder hinter dem Haus. Nur den Wald zeigt sie ihnen nicht. Im Wald lauern Ungeheuer, warnt Mama Susa die Ferkel. Ihr könntet einem begegnen und vor Schreck tot umfallen. Machen 9. Hui, lacht 1. Im Wald wachsen Wurzeln, warnt Mama Susa. Ihr könntet darüber stolpern und euch ein Bein brechen. Aua, aua, klagen 9. Aha, sagt 1. Im Wald fließt ein reißender Bach, warnt Mama Susa. Ihr könntet ins Wasser fallen und ertrinken. Oh, grunzen 9. So, raunzt 1. Im Wald ist es finster, warnt Mama Susa. Ihr könntet euch verlaufen und den Weg nicht mehr finden. Oh nein, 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 weinen 9. Haha, fein, meint 1. Im Wald wohnen wilde Tiere, warnt Mama Susa. Die könnten euch fressen. Was? Schnauben 9. Nur Spaß, glaubt 1. Jeden Tag schaut das eine Ferkel zum Wald hinüber. Er sieht so dunkel und aufregend aus. Manchmal kann es den Wald auch hören. Er rauscht so tief und geheimnisvoll. Und manchmal kann es den Wald sogar riechen, wie er duftet nach Freiheit und Abenteuer. Und leise wächst im kleinen Ferkel eine Sehnsucht, eine große, unbezwingbare Sehnsucht. So groß wie der Wald selbst. Eines Tages hält das kleine Ferkel es nicht mehr aus. Als Mama Susa gerade nicht hinschaut, packt es ein paar Äpfel in einen Eimer für unterwegs. Dann schlüpft es durch das Gatter. Und dann läuft es den ganzen langen Weg bis zum Wald. Zum dunkel duftenden, geheimnisvoll rauschenden Wald. Die große, unbezwingbare Sehnsucht ist jetzt weg. Die große, unbezwingbare Neugier ist jetzt da. Das kleine Ferkel läuft in den Wald. Aber was ist das? Ein Ungeheuer lauert am Wegesrand. Macht
macht das Ferkel und schlüpft schnell hinter den nächsten Baum. Das Ungeheuer rührt sich nicht. Das kleine Ferkel rührt sich auch nicht. Es wartet darauf, dass es tot umfällt vor Schreck. Als es nicht tot umfällt vor Schreck, schleicht es näher. Das Ungeheuer ist ein Baumstumpf. Ja, ringsum wachsen die süßesten Brombeeren. Hui! Lacht das Ferkel, pflückt die Brombeeren und legt sie zu den Äpfeln in den Eimer. Dann läuft es weiter. Da stolpert es über eine riesige Wurzel und stürzt auf den Waldboden. Das macht ein scheußliches Aua, klagt das Ferkel. Bestimmt hat es sich jetzt das Bein gebrochen. Es versucht aufzustehen und merkt, es ist nur auf einen Ast gefallen. Der Ast ist zerbrochen. Ja, jetzt hat es einen schönen Stock. Aha, sagt das Ferkel und hängt den Eimer mit den Äpfeln und den Brombeeren an den Stock. Dann läuft es weiter. Dort rauscht der Bach. Das Ferkel hat Durst. Es beugt sich vor, um zu trinken und fällt hinein. Oh, oh, grunzt das Ferkel. Bestimmt wird es jetzt ertrinken. Es hampelt und strampelt. Da merkt es, dass es schwimmen kann. Es schwimmt ans Ufer. Dort glitzern Kieselsteine in der Sonne. Oh, wie schön sie sind. So, raunzt das Ferkel und packt ein paar Kieselsteine zu den Äpfeln, den Brombeeren und den Stock in den Eimer. Dann schaut es sich um. Wo ist die Wurzel, über die es gestolpert ist? Wo ist der Baumstumpf, der es erschreckt hat? Nein, nein, weint das Ferkel. Es hat sich verlaufen und findet den Weg nicht mehr. Stattdessen findet es eine Blumenwiese. Sie ist so bunt und schön, dass es seinen Kummer vergisst. Oh, fein, meint das Ferkel, pflückt ein paar Blumen und packt sie zu den Äpfeln, den Brombeeren, dem Stock und den Kieselsteinen in den Eimer. Jetzt ist es müde. Es möchte gern nach Hause gehen. Da fällt ihm wieder ein, es weiß ja den Weg nicht mehr. Im Gebüsch knackt es. Dort drin bewegt sich was, aber was? Oh, jetzt fressen mich die wilden Waldtiere, glaubt das Ferkel. Es setzt sich mitten auf die Blumenwiese und grunzt herzzerreißend. Das hören die wilden Waldtiere. Sie kommen auf die Wiese und trösten das Ferkel. Das Ferkel teilt seine Äpfel mit ihnen. Dann spielen sie Verstecken und Fangen. So ein Spaß,
schnaubt das Ferkel, es ist ganz außer Atem. Am Abend sagt es, jetzt muss ich aber nach Hause. Die wilden Waldtiere kennen alle Wege. Sie bringen das Ferkel zum Waldrand und sagen, komm uns wieder besuchen. Oh, sowieso, verspricht das Ferkel. Also bis bald, sagen die Wildtiere. Im Wald, fügt das Ferkel hinzu. Das Ferkel läuft nach Hause im Schweinsgalopp. Oh, so eine Freude. Die Brombeeren bekommen die anderen 9 Ferkel. Sie naschen so gern. Den Stock bekommt der Hofhund. Er fängt so gern Stöcke. Die Glitzersteine bekommt der Bauernjunge. Der hat schon eine ganze Sammlung. Die Waldblumen bekommt Mama Susa. Ach, die sind aber schön. Mama Susa wischt sich eine Träne aus dem Knopfauge und vergisst zu schimpfen. Sie ist sogar ein bisschen stolz. Als Ferkel war sie schließlich selbst im Wald. Denn Mama Susa hat auch einen Tropfen zu viel Wildschweinblut in den Adern. So, und nun schlaft schön. Gute